Hey Leute und herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir. Heute werde ich mal einen Frühlingsslime machen. Ich habe noch nie einen gemacht, aber ja, weil es ja bald irgendwie später mal wieder Frühling wird, habe ich gedacht, könnte ich ja mal einen machen und ich sage, let's go. Als erstes braucht ihr Kleber. Ich habe jetzt den von Mara, ja, 100 Milliliter und den werde ich jetzt auch gleich mal auspacken. Ja. Hier, ich zeige ihn nochmal. Und den werde ich jetzt einfach mal in die Schüssel tun. Ist irgendwie ganz schön viel, meiner Meinung nach. So, ich weiß nicht, ob ihr das seht, aber hier ist jetzt halt alles voller Kleber. Und ja, ich probiere den jetzt mal aus. Viele haben mich immer gefragt, wie ich auf die Idee Frühlingsslime, also auf meiner Instagram-Seite habe ich ja geschrieben, dass ich einen Frühlingsslime machen will. Und da haben mich viele gefragt, wie ich auf die Idee gekommen bin. Und ich habe einfach gesagt, weil es halt Frühling ist, bald zumindest. So, dann tut ihr Acrylfarbe rein. Ich habe jetzt so an ein lila gedacht. Weil es ja meiner Meinung nach lila in der Jahreszeit gibt. Und mal sehen, ich bin auf die Farbe wirklich sehr gespannt. Oh mein Gott, die Farbe ist echt so mega schön. Ich weiß jetzt nicht, ihr seht die jetzt vielleicht nicht so schön, aber hier jetzt richtig so ist die richtig schön. So, nun tut ihr Natron rein. Nicht so viel. So ein bisschen. Und ich verfle. Ich weiß nicht, ist irgendwie ein bisschen jetzt gerade im Licht, aber. So, und jetzt, ich habe es noch nie mit dem Slime, also mit Lime probiert. Und jetzt kommt die Kontaktlinsenlösung und ich bin echt gespannt, was das Slime wird. Und ja, es hat schon echt eine richtig slimige Konsistenz. Es wird schon langsam. Und ja. Ich denke, es muss einfach noch ein bisschen mehr Natron rein. Ein bisschen mehr Kondilösung. Okay, Josie hat gerade ein bisschen übertrieben. Aber okay, es wird jetzt eindeutig Slime. Ich weiß nicht, ihr seht das jetzt nicht so gut, aber der Kleber ist echt gut, um ehrlich zu sein. Der Slime wird ja mega schnell zu Slime, ey. Ich tue jetzt einfach ein bisschen Kondilösung noch hinzu. Und rühre um. Oha, das hat ja mega die schöne Farbe. Klebt zwar noch, also in die Hände kann man es jetzt noch nicht so richtig nehmen, aber guckt. Okay. Dieser Slime ist echt mega schön. Das ist der Frühlingsslime. Den kann man eigentlich in allen Farben machen. Und ich zeige euch ihn dann, wenn ich fertig bin. Oder wenn er nicht mehr klebt. So Leute, der Slime ist jetzt eigentlich fast fertig. Man kann ihn schon kneten, ziehen und alles. Ich tue jetzt noch ein bisschen Kontaktlinsenlösung hinzu. Okay, das hat ja mal eine mega schöne Konsistenz. Ich hätte eigentlich am Anfang, habe ich so gedacht, das wird nichts mit den Kleber und so. Und ja, ich gebe euch mal einen Tipp zum Nachmachen des Slimes. Tut nicht zu viel Kontaktlinsenlösung rein oder Natron, denn dann wird der Slime echt nicht schön. Ich habe damit schon meine eigene Erfahrung. Da trocknet der nach ein paar Tagen schon aus. Hier, also, das ist jetzt der fertige Slime. Er klebt zwar jetzt noch ein bisschen, aber meiner Meinung nach ist er mega schön. Ich zeig's euch mal. So, jetzt ist der toll. Jetzt kann man den in die Hände nehmen und so ziehen und so Schnecken draus machen. Ich nenne die Schnecken. Manche nennen die auch anders, aber meiner Meinung nach, er stinkt schon ein wenig, aber
Von der Konsistenz her ist er mega schön. Ja. Danke, dass ihr zugeschaut habt. Bitte lasst ein Like und ein Abo da. Das wäre echt nett. Und ja, viel Spaß beim Nachmachen.